Da vorn. Aha, jetzt. Ein Torwächter. Wie schaut denn aus? Wart einmal. Vielleicht sollt ich mit voller Energie da reingehen. Ein bissel angeschlagen ist gar nicht schlecht. Verdammt, gute Frau. Bist du bereit? Wart einmal. Wir zaubern ein bissel. Pass auf, etwas Gift. Das vertragt er schon. Die Krankheit heilen. Hab ich eine Krankheit? Trink ich mal. Oder zwei. Pass auf, unser Meister der Rose. Wo ist der Wächter? Da drin? Oh. Oh, Freunde, wo bin ich jetzt? Wer ist da? Ich bin's. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Die stehen da rum. Die wo so? Verdammt, wo ist der? Das ist der Wächter. Der Schlung. Weil ich links treff, schön. Ja, gut. Ein mächtiger Seelenstein. Oder? Oder erster Streich. Und der zweite folgt zugleich. Seelengrab. So, das ist die Frage, was der zweite. Da hinten, in der Richtung. Laut Radar schon, oder? Hätt ich gesagt. Ich marschierr mal querfeldein. Immer der Katzennasen noch. Pass auf, da hab ich den Schädel gefunden, den ich gar nicht gesucht hab. Herr Wächter, jetzt kommt ein Schlächter. Was? Was wollt ihr? Wie soll ich denn bitte an der Neuverfassung meines Werkes arbeiten, wenn ich ständig so rüde unterbrochen werde? Was soll das heißen? Ganz richtig. Oh Gott, er, nein. Ich such die Seiten nicht. Hab ich vergessen. Mit dem Blödsinn hab ich keine Zeit. Noch einmal, darf ich stören? Wait, wait, wait. Ich bin mal der Torwächter. Hätten wir geschafft. Vulkanglasschild. Eine Seite. Du, Kumpel. Ich bin froh, dass ihr hier seid. Da liegt der Seite. Soll dasselbe suchen. Wenn ich das hier alleine tun könnte. Der Ephors-Dolch der Verzweiflung. Ich bin froh, dass ihr hier seid. 58. Ich glaube nicht, dass ich das. 55. Alleine tun könnte. Wobei, optisch gesehen, gefällt mir nicht. Passt dir das? Ich nicht. Woher seid ihr gekommen? Der Zornmann. Okay. Beherrschung. Vielleicht sollt ich wieder ein bisschen mit meinem Schild rumhantieren. Bekanntermaßen tu ich das nicht. Wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Der zornige Mann. So, Freunde, festhalten. Wächter die Zweite. Woher seid ihr gekommen? Ja, da kommt er. Moment. Wir gehen hinten drauf. Hey, das. Oh. Das ist sauer, oder wie? Weiß gar nicht, warum. Die Runner lenken ab. Diesen Deppen. War der wohlhabend? Schaut nix aus. Na gut. Das heißt, es bleibt grad noch einer. Und der befindet sich in der Richtung. Ich weiß nicht, muss ich irgendwas betätigen? Nicht, oder? Grad die Deppen erschlagen. So, wie schaut's denn aus? Wächter voraus. Pass auf, da oben haust sie. Wobei, einen Drachen hätt ma noch, gell? Hat sie gemeint. So, wie schaut's aus? Keinen Peil, wo ich bin. Aha, ja. Der Depp hat der Griff. Schluss damit. Hätt ma wieder einen Schatz, gell, den kann ich behalten. Den Krempel bin im Reich der Lebenden genauso. Woher seid ihr gekommen? Ne Knochenmann beschwören. Die rennen mich halt aus, hau mich zu. Was, Magie gibt nicht weiter. Das hätten wir geschafft. Bitte, wie schaut's aus? Der Typ von der Tankstelle. Hol dir. Meister, bitte daheim. Geh raus. Steh schon vor der Haustür. Aha, da ist er. Woher bist du gekommen? Hoppla, war nix. Oh, hier, ha? Holt der mehr aus? Meister, mach gern einmal. Da muss ich noch ablenken. Ja, das mach ich schon. Voll. So, und da hätten wir wieder einen Schatz. Aber mag ich den haben? Eigentlich nicht. Drauf geschissen. Serana, geh mit. Zurück zu deiner Mutter. Und die Haustür, ja, irgendwo da oben. In der weiten Ferne. Wie schaut's denn aus? Wir sind gut aufgestiegen, gell? Fast bei 40. Wobei, der Drache, gell? Den darf ich nicht vergessen. Ich mein, den gibt's ja dann als Nachtisch. So, was haben wir da? Ach so, unter. So, geht uffie. Aber ich möcht gar nicht uffie. Mit zu anderen. Help, geh mit. Nicht ablenken lassen. Mann, an jeden Blödsinn brauch ich eh nicht. Ja, pass auf, Valerica. Ich hab das gesagt. Ich komm wieder. Und? Da bin ich wieder. Ihr konntet, Moment, alle drei Hüter zerstören? Hab ich was gesehen? Ich bin beeindruckt. Unsterbliches Blut. Die Seelenhülle. Oh, muss ich da noch rein, oder wie? Ihr konntet alle drei Hüter zerstören. Selbstverständlich. Ich bin beeindruckt. Ja, bitte folgt mir. Haltet nach Durnehviir Ausschau. Die Barriere des Gefängnisses ist gesenkt, also wird er sicher nach dem Rechten sehen. Wer, der Drache? Da drin? Glaubst du selber nicht. Ich bin froh, dass ihr hier seid. Ich glaube nicht, dass ich das hier alleine tun könnte. Ach so. Wahrscheinlich treibt er sich da rum. Der hundsgemeine Drache. Aber ich mein, drittes, der packt man schon. Hätt er bloß nicht mehr zum Reifen. Wartet, ich höre etwas. Es ist Durnehviir. Er ist hier. Ja, das trifft sich gut. Sag ich doch. Woher seid ihr gekommen? Das is ein Drache. Hat en Bock auf ein Drachenblut. Freunde, das ist schrecklich. Ein epischer Bossfight. Ah, da ist er. Der faulige Drache. Verstehe. Ich hab ein bisschen mehr auf Lager als die anderen. Bei der Pfeile. In die da. Pfeil blenken ab. Die gib ich am Saures. Mit von hinten. Drache, wo is er? Ich seh ihn nimmer. Und hier, holt sich was. Was? Hier holt sich aus. Was is los? Klacker wie drauf. Der Renner, da hinten ist er. Da hinten. Und geplättet. Hey, bei epischen Sound. Moment, hat er Seele gehabt? Nee, gut, kann gar nicht um. Bitte verzeiht mein Erstaunen, aber ich hätte nie gedacht, dass ich einmal den Tod dieses Drachen erleben würde. Ja, Babe, hab ich dich überzeugt von mir? Bei der Tränke. So hab ich's gern. Na los, sie führt uns zur Schriftrolle. Na los, sie führt uns zur Schriftrolle. Schriftrolle? Wer? Ach so. Holt der her, oder wie? Bitte verzeiht mein Erstaunen, aber ich hätte nie gedacht, dass ich einmal den Tod dieses Drachen erleben würde. In vielen Schriften, die über Durnehviir verfasst wurden, wird behauptet, dass er nicht mit normalen Mitteln bezwungen werden kann. Deren Verfasser scheinen sich geirrt zu haben. Es sei denn, die Seele eines Drachen ist so widerstandsfähig wie seine Schuppenhaut. Es ist möglich, dass euer Todesstoß Durnevirs körperliche Hülle lediglich zerstreut hat, während er sich regeneriert. Minuten, Stunden, Jahre. Ich weiß es nicht. Und ich würde vorschlagen, hier nicht zu verweilen, um die Antwort auf diese Frage zu finden. Dann wollen wir euch mal diese Schriftrolle der Alten besorgen und euch auf den Weg schicken. Hier verweilen, hab ich nix vor. Ich mein, ich muss ja noch Skyrim retten. Wo dort nix? Also. Dass ihr hier seid. Ich glaube nicht, dass ich das hier alleine tun könnte. Die Schriftrolle der Alten. Hammer. Was wollt ihr? Ich bin froh, dass ihr hier seid. Ich glaube nicht, dass ich das hier alleine tun könnte. Ihr solltet euch auf den Weg machen, nun da die Schriftrolle der Alten in eurem Besitz ist. Wenn es noch etwas gibt, was ich vor eurer Abreise tun kann, sagt es mir bitte. Also hat meine Tochter einige der Totenbeschwörungslektionen angewendet, die ich ihr beigebracht habe, he? Keine Sorge, ich glaube, dass ich euch helfen kann. Die Essenz eurer Seele wurde in einem Stein gefangen. Als ihr mit Serana das Seelengrab betreten habt, wurde er den vollkommenen Meistern als Bezahlung gegeben. Ihr müsst einfach nur den Stein wiederfinden. Sobald ihr ihn berührt, wird die Essenz eurer Seele wiederhergestellt. Es gibt hier in der Nähe einen Opferaltar. Ich würde jede Wette eingehen, dass ihr den Stein, nach dem ihr sucht, dort finden könnt. Gibt es sonst noch etwas? Das könnte eure letzte Chance sein. Ich hatte keine Wahl. Wie ich bereits sagte, ich bin eine Tochter von Kalthafen. Sollte ich nach Tamriel zurückkehren, würde das Harkons Chancen erhöhen, seine Tyrannei der Sonne zu verwirklichen. Pass auf, Hilfe in Tamriel. So sehr es mich auch schmerzt, euch und Serana allein zurückzuschicken, ich kann das Risiko nicht eingehen. Vergesst nicht, dass Harkon nicht zu trauen ist. Was immer er auch verspricht, er wird euch verraten, um zu bekommen, was er will. Und versprecht mir, auf meine Tochter aufzupassen. Sie ist das Einzige, was mir noch etwas bedeutet. Ich bin froh, dass wir die Schriftrolle gefunden haben, doch ich wünschte, sie könnte mit uns kommen. Was sagst du? Ich such jetzt mei Seele und dann hau ich ab, damit du ausgehst. Habt ihr vor eurer Abreise noch eine Frage? Nein. So, meine Seele. Seelenessenzstein. Aha. Wo krieg ich den? Oder hab ich den? Im Fall der Fälle hab ich den, oder? Schaut nix aus. Wo soll denn der sei? Ja, wir müssen erst mal aussehen. Draht man schaut ein bissel besser aus.